Vor ziemlich genau 1600 Jahren in der Völkerwanderungszeit fand hier an der Felsspalte des Wassersteins im Herzen des Wasgau zwischen Nordvogesen und südlichem Pfälzerwald der Sage nach um 425 nach Christus ein fürchterliches kriegerisches Gemetzel statt. Es klirrten die Schwerter, es flogen die Speere, 5 Burgundenfürsten verbluteten jämmerlich an ihren erlittenen Verletzungen auf dem Waldboden. 6 weitere Fürsten wurden im Zweikampf enthauptet. Wie kam es dazu? Weshalb und warum? Das erzählen wir, der Säckel ist weit, Culture Franco Allemand Bewegungsbach, seit 13 Jahren, jeden Sommer, Corona-Sommer ausgenommen, hier am Wasserstein. So viel kann ich Ihnen verraten. Es geht natürlich ums Geld. Genauer gesagt um einen Goldschatz, um das Gold des Hunnenkönigs Attila und um einen anderen Goldschatz, eine bildschöne Frau. Die beteiligten Personen: der gefürchtete Hunnenkönig Attila mit seiner Königin Osperin in Gran an der Donau, ein habgieriger König Gunther aus Worms am Rhein, ein strahlender Held, Prinz Valtarius von Aquitanien, die schöne Prinzessin Hildegund von Burgund und ein diplomatischer Hagen von Tronje. Il y a exactement 1600 ans, un horrible massacre a eu lieu, ici, au bord du Wazigenstein, en Vasgovie, entre les Vosges du Nord et la forêt palatine du Sud, selon la légende. Ils dégainèrent leurs épées, les lances volaient. 5 princes bourguignons se sont vidés de leur sang à cause de leurs blessures sur le sol de cette forêt. 6 autres princes furent décapités en duel. Comment en est-on arrivé là? Et pour quelle raison? Pourquoi? Depuis 13 ans, nous, Cercle Histoire et Culture franco-allemand de Wengelsbach, le racontons chaque été, à l'exception de l'année 2020, pour cause de Corona, ici, près du Wazigenstein. Voilà ce que je peux vous dire. Bien sûr, il s'agit d'argent, plus précisément d'un trésor en or, de l'or du roi Attila et d'un autre trésor, une femme magnifique. Les personnes impliquées: un roi cupide, Günther, un chancelier diplomatique, Hagen de Tronje, un héros rayonnant, le prince Walter d'Aquitaine, la princesse Hildegonde de Bourgogne et le redoutable roi des Huns, Attila, et sa reine Ospirine.
500 Jahre später, nach dem Streit um das Hunnengold, um 950 nach Christus herum, schreibt ein Mönch den Valtarius-Sagenstoff für uns, die Nachwelt, auf, als Heldenlied in 1552 Hexametern. Die Moral von dem Schlachtengemetzel ist: Gewalt lohnt sich nicht. Es kommt nur zu Verletzungen. Jeder verliert. Die getreuen König Gunthers verlieren ihr Leben, Hagen von Tronje sein Auge, Gunther seinen Fuß und Valtarius, der Held des Valtari-Lieds, seine Hand. Die Botschaft des Mönchs: Schlagt euch nicht, versöhnt euch, macht Frieden und teilt die Güter unter euch gerecht auf. 1000 Jahre später halten wir, der Cercle Histoire et Culture Franco-Allemand de Wengelsbach, diese Botschaft des Valtari-Lieds immer noch für aktuell. Deshalb wollen wir sie weitergeben und damit zur Versöhnung und Frieden zwischen den Völkern heute aufrufen. 500 ans plus tard, un moine a écrit la légende de Walter en 1552 hexamètres latin pour nous, la postérité, comme une chanson de geste. La morale de son histoire, qui a peut-être eu lieu effectivement pendant la période de migration des peuples, ici, à la faille rocheuse du Wazigenstein. La violence, la guerre n'en valent pas la peine. Elles n'apportent que blessures et tout le monde est perdant. Les fidèles du roi Gunther perdent la vie, Hagen de Trogne son œil, le roi Gunther son pied et Walter, le véritable héros de la chanson de geste, sa main. Le message du moine: ne vous battez pas, réconciliez-vous, faites la paix, partagez les biens équitablement. 1000 ans plus tard, le Cercle Histoire et Culture franco-allemand de Wengelsbach considère que ce message est toujours d'actualité et veut le transmettre. Es neugierig geworden ist und nicht bis zum nächsten Kultursommer warten möchte, dem empfehlen wir das Valtari-Buch. Das Buch ist einzigartig, auf dem Büchermarkt gibt es nichts Vergleichbares. Mit Hilfe von 50 Zeichnungen der leider verstorbenen Künstlerin Frau Brunhilde Buri wird die ganze Geschichte von Valtari, Hildgund und Hagen erzählt. Unter den Bildern gibt es immer eine kleine Erklärung in Deutsch und Französisch. Auch das Vorwort ist in Deutsch und Französisch gehalten. Dort wird erklärt, wie es zur Valtari-Sage gekommen ist. Und im Nachwort finden Sie die Geschichte in der Geschichte, warum und wieso der Cercle Histoire et Culture der Wengelsbach dieses Buch verlegt hat. Das Buch können Sie gegen eine Spende von 10 € zuzüglich eventueller Versandkosten nur beim Verein erwerben. Ein kleiner Tipp, es ist wirklich ein wunderbares Geschenk für Jung und Alt, denn auch die Zeichnungen sind extra schwarz-weiß, damit Kinder sie ausmalen können.
Je vous présente le livre de Valtarilide qui a été conçu par Madame Bourri avec 50 illustrations qui sont intéressantes à regarder et vous retrouvez ce livre sur le site.